Salzburg, barocke Altstadt, enge Gassen, Kopfsteinpflaster, sehr hohe Höhenunterschiede, wie hier jetzt am Mönchsberg, wo wir uns jetzt befinden. Genau hier testen wir heute das Rattan LF Pro 2026. Ein 120 Newtonmeter Monster laut dem Hersteller. Ob das reicht, um Salzburgs Höhenunterschiede souverän zu meistern, finden wir heute heraus. Hallo. Hallo, grüß Gott. Zweimal plus Fahrräder, wenn möglich. Kein Problem. Ja. Zweimal. Jawohl. Dann nur hinauf wahrscheinlich. Ja. Genau, richtig, ja. Warum? 6,80 bitte. Mit der Karte bitte. Ihr könnt dann nicht ganz rechts den Flap benutzen, tut es euch leichter, gell? Super, danke schön. Euch viel Spaß. Danke. Ciao. Hinauf mit uns. Wir sind heute faul und verwenden den Aufzug, um hochzukommen. Geht ein bisschen schneller und wir können auch schneller unsere Szenen aufnehmen. Willkommen am Mönchsberg, Museum der Moderne Salzburg. Welcome to the Mönchsberg, Museum der Moderne Salzburg. Wir sind beim Mönchsberg. Es sind die ersten Sonnenstrahlen überhaupt im neuen Jahr. Bis jetzt war es sehr trübe und neblig und sehr, sehr kalt. Und wir nutzen endlich die ersten Sonnenstrahlen, um wieder Videos aufzunehmen. Ihr seht, die Kulisse hier hinter mir ist einfach... Warte, kann ich das fokussieren irgendwie? Ist einfach bahnbrechend schön. Amir ist hier, mein Sidekick. Ich muss sagen, es sieht hier schön aus. Kann ich einfach nur jedem empfehlen, hier mal hochzukommen, wenn ihr in der Nähe seid. Und wenn ihr zu faul seid zum Treten, so wie wir, dann gibt es auch einen Aufzug. Kostet auch nicht viel. Was haben wir bezahlt? 6 Euro irgendwas? 6 Euro für 2 Personen und 2 Fahrräder und dann seid ihr hier oben. Mit dem Aufzug im 0, nix und die Kulisse ist einfach genial. Degrees in Minnesota. Little man knocking at the door, busting in, talking papers, jackboots stomping on the floor. Wir testen jetzt mal, wie sich der Motor verhält, wenn man berghoch fährt. Und wir werden da jetzt diese Steigung hochfahren. Ich hoffe, dass es sich ausgeht mit den Passanten. Aber ja, man sieht es natürlich auf der Kamera nicht, aber es ist eine ziemliche Steigung hier in dieser engen Gasse und es geht da den Berg hoch und ich schaue mal, wie sich das mit dem Fahrrad ausgeht und ob ich da ohne großen Kraftaufwand nach oben komme. Ich werde die Kamera jetzt an die Brust hängen und ihr seid dann live dabei. Ich bin in der Stufe 5. Also das Fahrrad gibt schon alles, sobald man tretet. Der zieht schon richtig. Richtig gut. Also ihr habt gesehen, ich musste da ab und zu stoppen, weil da sehr viele Fußgänger unterwegs waren. Für das Fahrrad war es eine Leichtigkeit, mich wieder nach vorne zu pushen. Ich musste vielleicht 10% selber in die Pedale treten. Den Rest hat der Motor für mich erledigt. Spitzenleistung würde ich sagen. Ob es tatsächlich 120 Newtonmeter hat, weiß ich nicht. Ich habe noch nie etwas mit 120 Newtonmeter gefahren, um hier einen direkten Vergleich zu haben. Das höchste der Gefühle war mein Cube-Fahrrad mit einem Bosch CX Gen 4 Motor. Der hat, glaube ich, 85 Newtonmeter. Ich glaube, die Leistung ist vergleichbar mit dem. Also ich muss sagen, Bruder, das zieht ganz schön. Ist ordentlich. Hat ordentlich Kraft. Geht ganz schön, ne? Genau, ja.
Also du spürst die Power sofort. Wenn du jetzt Beim lostretest, Anfahren, sofort. genau, hast du sofort einen Zug drauf. Aber ich muss auch sagen, wenn du jetzt ins Minus schaltest und jetzt zum Beispiel auf Gang 1, dann kannst du richtig schön gemütlich fahren. Also es ist jetzt auch nicht, wenn du aufhörst zum Treten, vielleicht halbe Sekunde zieht er noch nach und dann bricht er ab. Also ist schon gut gemacht. Wir werden hier einen gepflegten Bremstest angehen. Amir wird da hochfahren und wird so schnell wie möglich beschleunigen. Es geht auch ein bisschen bergunter. Hier sieht man, was das Daumengas macht, nämlich gar nichts. Es ist ja nur eine Schiebehilfe im Auslieferungszustand, Daumengas. So, er wird da jetzt hochfahren, Geschwindigkeit aufnehmen und wir schauen uns an, wie groß der Bremsweg ist bei einer Vollbremsung. Bin vorsichtig optimistisch, dass das gut wird, weil hier haben wir hydraulische Bremsen verbaut mit 180 mm Scheiben. Aber das sehen wir dann gleich. So, bereit, junger Mann? Bereit. Wie machen wir? Soll ich von da kommen? Ja, fahren wir hoch und dann vielleicht kannst du da Bei der Laterne. bei der Laterne Vollbremsung. Vollbremsung machen und dann messen wir, wie lange du gebraucht hast, um zum Stehen zu kommen. Aber nicht mit der Vorderbremse Vollbremsung machen. Nur mit der Vorderbremse. Nur mit der Vorderbremse, okay? Ja, ich mache mit beiden Bremsen schön gleichmäßig, als ich simuliere einen richtigen Fall. Und dann machen wir es. Ja, also einen richtigen Notfall und dann messen wir nach. Gut. Okay, ich hole mal schnell die andere Kamera raus. So, Amir nimmt jetzt Fahrt auf. Okay, nicht schlecht. Wow! Also ich war jetzt 30 km/h schnell. Ab der Laterne circa habe ich angefangen zu bremsen. Bin hier, also ich schätze mal nicht mal 2 Meter, würde ich Ja, sagen. man sieht da eh Da so sieht die man eh. Bremsspur. Genau. Was haben wir? 1, 2, 3,5 Meter, glaube ich. Also du hast schon vor der Laterne angefangen. Das war schon vor, okay. Dann hat es mir das ein bisschen getäuscht. Ja, würde ich sagen, gut. Für 30 km/h mit so einem Gewicht Ja. absolut in Ordnung. 32 Kilo plus 4 Kilo Batterie, 36 Genau. Kilogramm das Ganze. Plus Fahrer. Plus Fahrer. Und Ja. was bist du gefahren? 30 Kilometer? Ich bin 30 km/h gefahren. So, 1, 2, 3, 4. Ja, 4 Meter sind schon. 4 Meter, ja. Gut. Willst du noch einmal probieren? Ich kann es noch mal probieren. Vielleicht schaffen wir es diesmal mehr als 30 km/h. Okay. Und dann sehen wir, was passiert. Ja. Kommt er auch schon? Okay. So. Jetzt hast du natürlich die gleiche Spur fast wie Aha. letztes Mal. Aber jetzt bist du früher zum Stehen gekommen. Ich Jedenfalls bin früher zum Stehen gekommen. 1, Jetzt 2, 2,5 Meter jetzt. 2,5. Gut, jetzt war ich über 30, jetzt war ich 31,5, wenn es mich nicht täuscht. Okay, und was hast du jetzt km/h. anders gemacht? Nichts. Ich habe einfach mehr ins Gas getreten, dass ich schneller vorankomme. Es kann aber auch sein, dass durch jetzt diese Temperaturentwicklung die Bremsen einfach besser greifen und halten. Okay. Ja. Das ist natürlich, kann auch sein. Aber im Großen und Ganzen, glaube ich, ist es wirklich Gute Bremse für Ja. das Gewicht. für dieses Gewicht. Ja, also Leute, ihr habt es gesehen, das erste Mal Vollbremsung 4,5 Meter und beim zweiten Test war er ein bisschen schneller. Und dann sind es hier, jedenfalls nach der Spur, die ich hier sehe an der Straße, 2,5 Meter. Für das Kampfgewicht 34 Kilo, gar nicht mal schlecht. Na, ist gut. Finde ich gut. Gut, dann machen wir mal weiter mit dem Ja. Test. Und haben wir da Hitzeentwicklung? Na, Geht schon. geht schon. Obwohl ich zweimal jetzt Vollbremsung gemacht habe, von 30 km/h runter, Okay. sind kühl. Leicht warm, ja, aber So Leute, wir sind hier jetzt noch am Mönchsberg in Salzburg und jetzt werden wir mal runterdüsen, den Berg wieder runter zu einem See, wo wir euch die technischen Details von diesem Fahrrad noch einmal ins Detail zeigen werden, damit das auch mal gesagt worden ist.
Wir haben dieses Prachtstück vom Fahrrad jetzt eine Zeit lang gefahren und kommen wir nun zu den technischen Details. Was ist hier tatsächlich verbaut? Was haben wir hier an Ausstattung? Wie schaut das Ganze aus? Wie fühlt es sich an? Und was gibt der Hersteller an? Kurz und knapp, dieses Fahrrad hat 20 Zoll Räder vorne mit 4 Zoll Breite, ordentliches Fatbike-Feeling und fühlt sich recht angenehm an beim Fahren. Wir haben verbaut eine 48 Volt 18 Ampere Batterie mit 864 Wattstunden, also sollte uns ordentlich Power geben für den Alltag. Der Hersteller gibt dann eine Reichweite von bis zu 120 Kilometern. Ob sich das bewahrheitet, werden wir dann im Reichweitentest sehen. Wir haben verbaut einen 250 Watt Motor mit ganzen 120 Newtonmeter Leistung. Ich weiß nicht, ob man das glauben darf. Es ist ein Wahnsinn. Es fühlt sich richtig stark an. Das Ding zieht an, sofort beim ersten Kurbelumdrehung. Fliegt das Ding los. Eigentlich ein bisschen schon zu stark für meinen Geschmack, aber ich glaube, das kann man dann im Bordcomputer anpassen. Wir haben verbaut einen Gasgriff, der aber die Hochgefühle wieder runter nicht zum Gas geben gedacht ist, sondern es ist eine Schiebehilfe im Standardauslieferungszustand. Am Bordcomputer haben wir 5 Unterstützungsstufen, wie gehabt bei den anderen Fahrrädern auch, und ein Bedienfeld mit Plus, Minus, wo man die Stufen hoch runter schalten kann, wo man das Licht einschalten kann. Wir haben verbaut vorne eine LED-Leuchte. Hinten haben wir auch ein Licht verbaut, das auch als Bremslicht fungiert. Wenn man die Bremse betätigt, geht das Bremslicht an, auch wenn das Licht nicht an ist. Natürlich, Klingel darf nicht fehlen. Katzenaugen, 7-Gang Shimano Gangschaltung, die eigentlich recht gut ihren Zweck erfüllt. Was mir aber besonders gut gefällt an diesem Fahrrad sind die verbauten hydraulischen Scheibenbremsen, was wir bis jetzt bei keinem von diesen Fahrrädern aus Fernost gesehen haben. Wir haben 180 mm Bremsscheiben vorne und hinten. Das Bremsfeeling ist um einiges besser als bei den anderen Fahrrädern. Der Druckpunkt ist viel besser, funktioniert recht gut, gefällt mir. Den Bremstest habt ihr vorhin gesehen. Natürlich, Katzenaugen dürfen nicht fehlen, da freut sich der Amir wahrscheinlich am meisten. Okay, passt. Was auch eine Besonderheit von diesem Fahrrad natürlich ist, es ist ein Klappfahrrad und es lässt sich in der Mitte klappen. Vorne der Lenker lässt sich klappen und sogar die Pedale lassen sich klappen. Und wie das Ganze zusammengeklappt ausschaut, werden wir uns später dann noch ansehen. Aber trotzdem, das ist kein Leichtgewicht. Das Fahrrad hat, glaube ich, 32 Kilo plus 4 Kilo Batterie. Selbst im zusammengeklappten Zustand weiß ich nicht, ob ich das auf eine Reise in die Bahn mitnehmen wollen würde. Aber der Vorteil ist klar, wenn man irgendwo mit dem eigenen PKW, mit dem Wohnwagen unterwegs ist, man kann es gut verstauen, man kann es zusammenklappen und es nimmt viel weniger Platz ein. Was wir vorne haben, was die anderen Fahrräder auch nicht hatten, wir haben hier eine einstellbare Gabel, die lässt sich auf und zu machen. Wir haben hier den Rebound, wo man die Geschwindigkeit des Rebounds der Gabel einstellen kann mit Plus und Minus, je nach seiner eigenen Vorliebe. Was auch noch eine Besonderheit von diesem Fahrrad ist, es hat hinten auch einen Rücksitz anstelle des Gepäckträgers. Natürlich, diesen Rücksitz kann man auch abmontieren und einen Korb hinstellen für den Einkauf oder was auch immer. Hinten gibt es auch noch so eine Rücklehne, die habe ich jetzt nicht eingebaut, weil ich finde, das Fahrrad sieht so ohne viel besser aus. Ja, Sitz ist recht komfortabel, muss ich sagen. Ist so mit einem Schnellspanner höhenverstellbar. Der Lenker ist auch höhenverstellbar, kann man hoch und runter verstellen. Genau. Und ich kann euch jetzt mal kurz auch noch vorzeigen, wie die Batterie rausgeht. Dazu bekommt ihr 2 Schlüssel und hier ist ein Schloss verbaut. Und so geht die Batterie raus, meine Freunde. Die könnt ihr dann mit in die Wohnung nehmen und in der Wohnung dann aufladen. Ist auch nicht so selbstverständlich bei vielen dieser Fahrräder, dass die Batterie herausgenommen werden kann. So, gut, ich glaube, das sind jetzt alle technischen Daten. Falls ich etwas vergessen habe, könnt ihr natürlich alles auf der Rattan-Seite einsehen. Dort sind alle technischen Daten aufgelistet soweit und ihr könnt sehen, was das Bike eigentlich alles zum Bieten hat. Ich glaube, für euch ist es viel wichtiger, was für eine Erfahrung wir mit dem Fahrrad gemacht haben, als die reinen technischen Daten, die der Hersteller preisgibt. Die könnt ihr selber einsehen. Aber so rundherum ist, ich glaube, das Fahrrad ist von einer recht guten Qualität. Nichts klappert, nichts scheppert. Es kommt 95% zusammengebaut. Das Einzige, was wir eigentlich selber aufbauen mussten, das kann ich euch auch kurz jetzt einblenden, den Zusammenbau ist, wir mussten das Vorderrad montieren, den Lenker spannen und dieses Schutzblech sowie das Vorderlicht montieren. Das war's eigentlich, ja. Mehr ist da nicht. Und natürlich hier die Rücklehne, falls ihr die aufbauen wollt. Aber ich finde, das Fahrrad sieht so schicker aus, in diesem schönen matt schwarz. Ja, ich glaube, passt soweit. Und wir machen jetzt weiter mit dem Test.
Heute machen wir einen Reichweitentest mit dem Rattan LF Pro. Ich werde damit in die Arbeit fahren. Es sind so ungefähr 20 Kilometer in eine Richtung. Am Ende des Tages fahre ich dann wieder zurück. Haben wir dann beisammen so um die 40 Kilometer, vielleicht ein bisschen mehr. Und dann werden wir sehen, welche Leistung die Batterie dann noch hat. Ich habe es gestern den ganzen Tag auf dem Ladegerät gehalten, also ist 100%ig voll. Und ich nehme euch einfach mit auf die Reise und ihr könnt mitschauen. So, los geht's. Draußen ist es ungefähr 3-4 Grad. Ziemlich nebelig, aber ich hoffe, die Sonne kommt dann irgendwann mal später während des Tages raus. Mal schauen, ob ich den Trip-Computer zurücksetzen kann. Jetzt ist er auf 38,5 Kilometer. Nein, da geht die Schiebehilfe an. Oder hier auf Plus. Okay, keine Ahnung. Das finden wir dann später heraus. Auf jeden Fall zu merken, 38,5 Kilometer. Als wir losgefahren sind, 100% Batterieleistung. Was mir aufgefallen ist, die Beschleunigung von 0 auf 25. Einerseits ist sie ziemlich schnell. Andererseits habe ich das Gefühl, dass die dann über 25 Kilometer mal beschleunigt, also dass man über 25 Kilometer Leistung hat. Das kappt dann so bei 26, 27 und geht dann runter auf 25. Wie bei den anderen Fahrrädern mit dem Kurbelsensor dauert es manchmal 1-2 Sekunden, bis die Unterstützung greift. Manchmal auch nur eine Umdrehung und manchmal habe ich das Gefühl, es ist instant. Also das variiert ein bisschen. Aber wenn die mal greift, die Unterstützung, seid ihr im 0,nix auf 25 Kilometer pro Stunde. Es dauert keine 2 Sekunden. Ja, ich fahre da links. So, hier ist Baustelle. Wird immer wieder neu gebaut. Jetzt sind wir mal auf der Fahrradstraße. Bis fast ganz zu meiner Arbeit fahren wir an den Fluss Traun entlang, hier rechts neben mir. Ich muss schon sagen, das Fahren mit diesen dicken Reifen ist richtig bequem. Oh, hier sind wir bei der Römerbrücke, die neu errichtet wurde hier in Wels vor kurzem. Eine richtig schöne Holzkonstruktion. Da haben wir auch schon Videos aufgenommen. Einen Vorteil hat das Fahren in der Kälte, man hat die Straße für sich alleine. Ich habe jetzt noch niemanden auf der Straße gesehen, vielleicht 1-2 Fahrradfahrer gleich am Anfang. Aber jetzt, bis jetzt, hier auf dem Fahrradweg, niemanden. So, wir haben nun 10 Kilometer zurückgelegt. Die Batterie ist immer noch 100% voll. Also hat sich kein Stück bewegt. Hätte mich auch gewundert. Wir fahren dann mal weiter. Wir haben jetzt 14,2 Kilometer zurückgelegt und die Batterie ist jetzt auf 80% runtergesprungen.
Wir sind fast da. Die Batterie ist auf 80% immer noch. Kurz war sie auf 60% gesprungen, aber jetzt ist wieder auf 80%. Wir haben 22 Kilometer zurückgelegt. So Leute, wir sind angekommen. 80% auf dem Fahrradcomputer werden angezeigt. Ja, kurzzeitig ist es auf 60% gegangen. Jetzt ist wieder auf 80. Zurückgelegt haben wir 22 und ein paar zerquetschte Kilometer. Und heute am späten Nachmittag machen wir uns auf die Rückreise und schauen, wie viel dann am Ende noch übrig ist, wenn ich wieder zu Hause bin. Es ist Ende des Tages. Die Sonne steht noch, aber ist gerade am Untergehen. Zeit nach Hause zu fahren. Bin gespannt, um wie viel die Batterie nach unten gehen wird. Was meint ihr? Momentan stehen wir, glaube ich, bei 80%. Und wir haben vor uns noch 22 Kilometer. Mal sehen, wie es dann ausschaut. Hier steht das Prachtstück und wartet. Ich bin bereit. Los geht's. Wir sind jetzt gerade losgefahren und die Batterie ist bei 60%. Mal schauen, wie sich das noch verhält auf dem Nachhauseweg. Wir haben jetzt ungefähr 4 Kilometer zurückgelegt und die Anzeige zeigt 40%. Panik schiebe ich noch keine, aber ein gutes Gefühl habe ich schon. Jetzt zeigt die Gaudi nur noch 20% an. Jedes Mal, wenn wir so eine Steigung haben, geht die Batterieanzeige in den Keller. Mal schauen, wie sich das weiterentwickelt. Vielleicht wird das heute zu einer richtigen McFit-Session. Und wir haben noch 18 Kilometer zu fahren. Bei 20% Batterie. Jetzt unter 10 Kilometer bis nach Hause. Ich habe jetzt mal das Licht eingeschaltet, weil es wird doch schon ein bisschen dunkel. Okay Leute, es sind noch 5,6 Kilometer und die Leistung lässt spürbar nach. Das ist blöd. Wir werden das alles dann am Ende zusammenrechnen. Aber ich glaube, das sind so jetzt knapp unter 40 Kilometern, was ich in Stufe 5 gefahren bin, wo das Fahrrad fast zu 100% die Arbeit geleistet hat. Die Anzeige ist übrigens immer noch auf 20%. Da ist kein Saft mehr. Okay, das Fahrrad ist komplett tot. Es sind noch 4 Kilometer zu fahren. Ich glaube, das Licht scheint noch. Aber Batterie ist alle und zeigt immer noch 20%. Kommen in meinen Fahrradkeller, ihr habt es gesehen, mit voller Unterstützung und mit in die Luft treten. Bei einem Kampfgewicht von ungefähr 110 Kilo kommt hier 40 Kilometer sicher weit, ohne Probleme. Ab da
schwächelt der Motor und kurz danach ist die Batteriegrenze erreicht und der Motor schaltet sich ab. Das Licht funktioniert noch, aber das war's dann auch. Das heißt, solltet ihr in den unteren Stufen sein oder selbst in der 5. Stufe und dann selber noch mittreten, kommt ihr auf jeden Fall 40 plus Kilometer, wenn nicht auch weitaus darüber hinaus. Und ja, könnt euch dann ein bisschen ausrechnen, je nachdem, was euer Kampfgewicht ist und ob ihr hoch runter Steigungen fährt. Bei mir war die Strecke größtenteils eben am Fluss entlang. Ja, also 40 Kilometer sollten kein Problem sein. Und darüber hinaus, wenn ihr selber tretet, irgendwann später. Eine Sache bin ich euch noch schuldig zum Vorzeigen und ihr wisst sicher, was jetzt kommt. Im Gegensatz zu Klappfahrrädern aus meiner Jugend, wie zum Beispiel das legendäre Pony, das kann ich euch oben einmal zeigen, ist dieses Fahrrad kein Leichtgewicht, aber trotzdem ist es klappbar und das ist einer der Verkaufsargumente von diesem Fahrrad. Und jetzt wollen wir mal testen, wie das Fahrrad ausschaut, wenn es zusammengeklappt ist, wie viel Platz nimmt es dann ein und ob es hier hinten in meinen Kofferraum reinpasst. So, ich mache das jetzt auch zum ersten Mal. Ich werde mal den Sitz runternehmen. Dann werde ich die Pedale klappen, reindrücken und nach oben. Ist zusammengeklappt. So, dann tue ich mal den Lenker runter. Okay. Dann hier die Sicherung. Jetzt kann man den Lenker hier runterklappen. So, und jetzt hier unten. Da gibt es einen Sicherungsstift, den man drücken muss und dann erst lässt sich das Fahrrad aufklappen. Und jetzt sollte ich das Fahrrad klappen können. Okay. So, ist zusammengeklappt. Ist ein bisschen Tüftelarbeit, aber okay. Schauen wir mal, wie groß es jetzt ist. Wir haben längst, ja, sind gute 90 cm und quer mit den Pedalen sind so 45 cm auf dieser Seite und hier dann ein bisschen weniger, so um die 40 cm. Runden wir das mal auf, das sind so 1 Meter mal 50 cm, wenn wir komfortabel sein wollen. Und jetzt werde ich versuchen, das Fahrrad in meinen Kofferraum zu verstauen. Ich tue mal die Decke runter, damit es keine Kratzer gibt, hoffentlich. Und es passt gerade so in meinen Kofferraum. Und zu die Klappe. So, meine lieben Leute, der Tag nähert sich dem Ende zu. Das war ein richtig guter und schöner Tag hier heute in Salzburg. Endlich hatten wir schöneres Wetter, endlich mal wieder Sonne. Das ist mal geil gewesen heute. Und ja, der Tag ist fast am Ende. Es wird langsam dunkel. Zeit, Fazit zu ziehen zum heutigen Video. Ihr habt gesehen, wir haben das Fahrrad durch und durch getestet. Was sagst du, Bruder? Ja, also für mich war es besonders interessant, weil das ist das erste Mal, wo ich mit einem E-Bike, Faltbike gefahren bin sozusagen. Und es hat mich sehr positiv überrascht. Ja, die Qualität von diesem Fahrrad ist um einiges besser als die bisherigen Fahrräder, was wir getestet haben. Nicht zu sagen, dass die schlecht waren, aber hier ist noch eine Schippe drüber. Wir haben zum Beispiel hier hydraulische Bremsen, was bei den anderen nicht der Fall war. Dort waren mechanische Bremsen verbaut. Und da merkt man den Unterschied einfach. Ich finde das Fahrrad richtig gut gelungen, aber ja, wie immer, genug von uns. Was haltet ihr von dem Fahrrad hier hinter uns? Würdet ihr euch sowas kaufen? Wie findet ihr das Video? Lasst es uns bitte in den Kommentaren wissen. Ja, und ansonsten vielen Dank, dass du bis zum Ende des Videos geschaut hast. Und ja, wir hoffen bis zum nächsten Mal. Ja. Euer Arne Rides. Bam.